Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video, und wer diese Ohren hier sieht, der weiß, jetzt gibt es wieder was auf selbige, denn wir haben neue In-Ear-Kopfhörer hier im Test, und das ist im heutigen Fall, oder beziehungsweise sind im heutigen Fall die Huawei FreeBuds Pro 3, also das neue Top-Produkt im Bereich der In-Ears von Huawei, und da war schon die zweite Generation super, und jetzt gucken wir uns mal die dritte Generation heute an. Zunächst mal ein kurzer Blick auf die Verpackung und somit die Fakten. Also wir haben hier quasi die graue Version. Ich weiß gar nicht wie genau. Silver Frost wahrscheinlich wieder irgendwie oder sowas in der Art. Ja genau, Silver Frost. Also grau-silber. Gefällt mir von der Farbe her eigentlich ganz gut. Ansonsten gibt es hier unten, glaube ich, auch wenig Informationen noch drauf, außer wann sie hergestellt wurden. Ist kein Netzteil mit dabei. Ihr sollt ein Netzteil zwischen 2,5 und 7,5 Watt zum Aufladen benutzen. Das Kabel dürfte sicherlich an Bord sein, aber eben kein entsprechendes Netzteil. So, da haben wir hier nochmal auf der Rückseite hervorgehoben, dass der Sound mit Premium bewertet wird. Das werden wir uns später mal anhören. Auch die Telefoniefunktion nochmal verbessert offensichtlich. Und ANC, die Kopfhörer oder beziehungsweise Ohrhörer kommen ja mit ANC und hier quasi in einer Version 3.0, wobei das natürlich Hersteller eigen ist. Wir haben einen Equalizer mit an Bord, der die Möglichkeit bietet, auch Anpassungen vorzunehmen. Ihr könnt mit 2 Geräten gleichzeitig verbunden sein. Das ist ja heute fast schon Standard, möchte ich sagen. Und dann, wenn ihr sie zum Sport oder Ähnlichem verwenden wollt, dann sind die Kopfhörer bzw. Ohrhörer nach IP54 zertifiziert. Also insofern sollte das fürs Laufen auf jeden Fall kein Problem geben. So, dann packen wir einmal aus, und viel wird wahrscheinlich nicht drin sein. Wir haben gerade schon gelernt, ein Netzteil ist nicht enthalten. Also insofern erwarten wir jetzt hier die Ohrhörer-Kopfhörer, das Gehäuse und wenn es hochkommt, ein Kabel. Insofern gucken wir jetzt mal, wie es weitergeht. Hier ist einmal das Gehäuse, optisch auf jeden Fall schon mal ansprechend. Dann schauen wir mal hier unten drunter. Da ist dann noch ein kleiner Einlass oder ein Satz vielmehr, in dem sich was befindet. Also offensichtlich ja nochmal Kabel, denn das steht außen drauf. So, eine Garantiekarte, das dürfte jetzt die wenigsten überraschen. Eine Kurzbedienungsanleitung, wie rum gehört sie, so rum gehört sie. Schnellstartanleitung, genau. Wobei, ich nehme es mal vorweg, da steht nicht viel mehr drin, als dass ihr die App runterladen sollt. Dann haben wir hier ein Ladekabel USB-C. Auch das dürfte, denke ich, wenig überraschend sein. Damit könnt ihr nämlich hier unten das Gehäuse dann laden, sofern ihr es nicht drahtlos laden möchtet. Und wir haben, und das ist ja tatsächlich das, was ich immer sehr gut finde, wenn es möglichst viele Aufsätze noch gibt, noch 3 verschiedene zusätzliche Aufsätze, denn ein Aufsatz wird ja sicherlich schon auf den Kopfhörern selber drauf sein. Also insofern insgesamt 4 Aufsätze für die Kopfhörer. So, dann schauen wir uns Gehäuse und Ohrhörer mal im Detail an. Hier einmal das Gehäuse, sieht von außen erstmal ganz schön aus. Hier vorne sehen wir eine kleine Lade-LED, die euch signalisiert, ob ihr ladet oder nicht, oder beziehungsweise auch ob die Ohrhörer geladen werden oder nicht. Auf der Unterseite USB-C zum Laden und rechts vermutlich ein Lüftungslöcher sozusagen. Ich vermute es zumindest mal, ein Lautsprecher wird es tendenziell eher nicht sein. So, wenn wir das Ganze öffnen, seht ihr hier die beiden Ohrhörer, die hier magnetisch einrasten können, und hier außen dann jetzt auch nochmal die Lade-LED. Wir sind also im grünen Bereich. Dann könnt ihr die Ohrhörer hier entfernen, das Ganze wieder zuklappen und beiseite legen, denn letzten Endes ist es ja noch ein Akku, der zusätzlich ist. Warum hier vorne ein Aufkleber drauf ist, verstehe ich nicht so ganz. Ich hoffe, das ist nur bei der Testversion jetzt so. So, jetzt sehen wir die eigentlichen Ohrhörer. Optisch aus meiner Sicht erstmal ansprechend, sehr, sehr leicht, also wirklich sehr leicht, vor allen Dingen für das, was verbaut ist. Fassen sich gut an, dieses glänzende Silber neigt natürlich ganz extrem dazu, dass Fingerabdrücke zu sehen sind. Und ihr seht, ich habe jetzt gerade einmal drauf gefasst und wir können hier an der Seite erkennen, es sind schon leichte Fingerabdrücke zu sehen. Das ist natürlich der Farbe bzw. des Materials geschuldet, und da muss man sich dessen einfach bewusst sein. Auf der Unterseite 2 kleine Mikrofonöffnungen, die dazu dienen, die Sprachtelefonie natürlich zu verbessern. Dann haben wir hier auf der Seite einmal die Touch-Oberfläche, mit der ihr dann die Ohrhörer auch bedienen könnt, beziehungsweise dann die Musik bedienen könnt sozusagen. Hier nochmal die Anzeige, in welches Ohr das Ganze reingehört. Das sollte sich hoffentlich selber erklären. Auf der Rückseite ein zusätzliches Mikrofon. Ich schätze mal, für ANC ist das gedacht, weil das ja die Umgebungsgeräusche aufnimmt. Und hier oben an diesem schwarzen Punkt ist auch noch ein kleines Mikrofon, vermute ich. Das ist vermutlich für den Knochenschall. Ich weiß es aber nicht ganz genau, wäre aber so meine These, weil das ist ja im Innenohr und insofern dürfte das nicht für die Außenerkennung sein. Grundsätzlich gefällt mir die Optik gut. Ich finde auch gut, dass dieser Nüpsel hier nicht so lang ist, denn diese langen Nüpsel finde ich immer etwas auftragend und insofern, das ist kompakt, klein, passt.
Und wenn die Silikonohren ins Spiel kommen, dann geht es natürlich um den Halt im Ohr, denn den zeige ich euch mit Hilfe dieser Ohren. Zunächst mal sei darauf hingewiesen, dass natürlich die Abdichtung am Ende des Ohrhörers quasi dazu dient, nicht nur den Sound zu verbessern, sondern auch den Halt im Ohr zu gewährleisten. Und deswegen ist es auch wichtig, dass 4 verschiedene Größen mitgeliefert wurden für 4 verschiedene Größen von Ohren. Grundsätzlich erstmal dreht ihr dann den Ohrhörer quasi hier ein, sodass er vorne und hinten abdichtet und man sieht im hinteren Bereich, das Ganze hält dann auch recht gut, in dem Fall sogar sehr gut. Grundsätzlich gibt es da durchaus auch Ohrhörer, die nicht so gut halten. Hier ist es sehr gut und das liegt zum einen auch hier an dieser Auskerbung, oder beziehungsweise nicht Auskerbung, sondern an dieser Wölbung, die ihr an der Seite seht, denn die drückt sich hinten ins Ohr und hält, sorgt damit für den nötigen Halt. Wenn ihr dann vorne im Bereich des Gehörgangs noch die richtige Dichtigkeit habt, dann hält der in dem Fall FreeBud Pro 3 auch hervorragend im Ohr und das ist hier auch gegeben, egal ob ihr ihn steil stellt oder eben nicht, das ist ja dann auch je nach Ohr unterschiedlich. Also insofern absoluten Daumen hoch für den Halt im Ohr, überhaupt kein Problem, zumindest bei meiner Ohrengröße bzw. Silikonohrengröße. So, Akku und Akkukapazität bedeutet natürlich einmal das Gehäuse mit 510 mAh und nachher noch die eigentlichen Ohrhörer. Zunächst mal sei gesagt, dass das Gehäuse von seiner Größe und dem Gewicht her mit 510 mAh passt schon. Aufladen könnt ihr es per USB-C oder halt alternativ eben drahtlos. Drahtlos dauert etwas länger, mit Kabel geht logischerweise etwas schneller. Also insofern müsst ihr euch da selber überlegen. Vorne ist die Lade-LED dran und wenn es dann soweit ist und ihr müsst nachladen, einfach reinstecken, die Earbuds oder vielmehr die FreeBuds in dem Fall. Und dann könnt ihr das Ganze auch wieder aufladen. Das Gehäuse bietet euch eine Laufzeit von zwischen 22 und 31 Stunden, je nachdem, ob ihr ANC aktiviert habt oder nicht, sagt der Hersteller. Ich bin knapp immer so 10–15% unter dieser Laufzeit gelandet, muss man ehrlicherweise sagen. Also insofern, das sollte man berücksichtigen. Das hängt aber auch immer von der Lautstärke ab, mit der ihr hört. Die FreeBuds selber, also die eigentlichen Ohrhörer, haben eine Kapazität von 55 mAh, da zwischen 4,5 Stunden und 6,5 Stunden, sagt der Hersteller. Da bin ich auf maximal 5,5 Stunden gekommen und wenn ich ANC aktiviert hatte, tatsächlich auch mal unter 4 Stunden. Also das muss man halt einfach wissen. Keine großartige Laufzeit, aber eine gute. So, als nächstes werfen wir mal einen kurzen Blick in die App für die FreeBuds Pro 3 und zwar Huawei AI Live. Das ist die App, die ihr dazu benötigt. Da habt ihr hier so eine kleine Übersicht, wo ihr nochmal die Akkulaufzeit seht und rechts oben könnt ihr Geräteeinstellungen vornehmen. Da gibt es nicht viel zu tun, einmal den Namen und ihr könnt noch zusätzliche Geräteinformationen abrufen, aber das macht uns jetzt nicht super, ist es für uns nicht super spannend, das wollte ich sagen. Im Verbindungscenter habt ihr die Möglichkeit, wenn ihr mehrere Geräte habt, mit denen ihr die Kopfhörer gekoppelt habt, könnt ihr ein bevorzugtes Gerät aktivieren oder auch die Mehrfachverbindung. Das ist hier die Möglichkeit. Im Bereich Ton könnt ihr sowohl die Rauschunterdrückung, also das ANC aktivieren und da auch noch verschiedene Modi im Übrigen auswählen. Das seht ihr hier unten drunter. Ich schalte nochmal zurück. Einmal dynamisch oder auch gering, ausgeglichen, ultra, also je nachdem, was ihr da haben möchtet. Das verändert dann natürlich auch immer noch in Teilen die Akkulaufzeit, wenn ihr ANC aktiviert, aber das haben wir ja, glaube ich, beim Akkuteil schon gesagt. Aufmerksamkeit bedeutet, dass ihr zum Beispiel Sprachmodus wäre, in der Straßenbahn was aktivieren könnt. Aus ist, denke ich, klar. Im Bereich Soundeffekte könnt ihr Equalizer-Voreinstellungen nutzen. Die sind auch gar nicht ganz schlecht, die Voreinstellungen, aber ich empfehle euch, stellt euch das selber ein, so wie ihr es für richtig haltet und speichert es ab. Das ist aus meiner Sicht immer die beste Lösung, als da irgendeine vorgefertigte Variante zu nehmen. Tonqualität bedeutet einfach nur, ob ihr die Verbindungsqualität priorisieren wollt oder eben die Tonqualität. Das ist halt so ein bisschen ein Trade-off natürlich letzten Endes. Die Gesten habe ich euch vorhin gezeigt, könnt ihr natürlich hier bedienen am Ohrhörer und habt hier auch die Möglichkeit, das einzustellen, wofür denn ein einzelner Druck, ein gedrückt halten oder auch ein Streichen letzten Endes ausgedrückt werden soll. Ich habe mich gefragt, was kann man außer Lautstärke noch verändern und es gibt auch keine andere Option, außer ihr könnt es ausschalten, weil ich habe mich bei Streichen einfach gefragt, was könnte es sonst sein. Gerät finden dürfte, denke ich, klar sein. Da wird quasi ein Ton auf dem Ohrhörer abgespielt, sodass dann ihr den Ohrhörer finden könnt, wenn ihr ihn denn dann verloren habt und logischerweise geht das nicht, wenn ihr es in den Ohren habt. Das dürfte, denke ich, wenig überraschen. Passtest für die Aufsätze, das finde ich super wichtig. Das empfehle ich euch unbedingt durchzuführen, damit ihr gucken könnt, ob das Ganze richtig passt, beziehungsweise welcher Aufsatz der richtige für euch ist. Solltet ihr unbedingt machen, weil das erhöht sowohl die Qualität des ANCs als auch die Qualität des Sounds nochmal deutlich, wenn das richtig passt. Aktualisieren ist nichts anderes als das Firmware-Update für die Ohrhörer und dann sind wir am Ende schon bei den Einstellungen. Da können wir nicht so viel konfigurieren, außer die Trageerkennung, also sprich, wenn ihr es rausnehmt, soll die Musik aufhören und niedrige Audiotoleranz ist nichts anderes als im Flughafen oder sowas, wo es Interferenzen geben kann, dass da der Fokus drauf gelegt werden soll. Also insofern App aus meiner Sicht funktional und nicht überladen, passt für mich.
Ja, Thema Sound, und den Sound, den bewerte ich ja immer rein subjektiv, nicht objektiv, ich sag's immer wieder, mit meiner Playlist von Referenzsongs, 6 Lieder, die höre ich durch und gucke dann, was nachher rausgekommen ist. Und in dem Fall muss man sagen, dass die FreeBuds Pro 3 wirklich ein sehr gutes Ergebnis abgeliefert haben, und zwar sehr stark in Abhängigkeit davon, welchen Aufsatz ihr gewählt habt. Ich habe das jetzt schon mehrfach gesagt, das empfehle ich euch unbedingt, da den richtigen auszuwählen, weil das gerade für den Druck bei basslastigen Songs nochmal einen deutlichen Unterschied macht, ob ihr es sauber abgedichtet habt oder nicht. Insgesamt würde ich sagen, ist der FreeBuds Pro 3 ein sehr ausgewogener Kopfhörer. Er lässt sich in viele verschiedene Facetten einordnen, also sowohl basslastige Songs klingen gut, wenn ihr das über einen Equalizer auf den Bassverstärker geht, als auch ihr könnt im Bereich Klassik eher aktiv sein. Also das ist schon ein sehr breit gestreutes Spektrum, was hier abgedeckt wird, und das finde ich sehr gut, und mir gefällt der Sound persönlich sehr, sehr gut. Das war beim Vorgänger ja schon gut, hier nochmal verbessert, absoluter Daumen nach oben. Ja, schauen wir uns nochmal die beiden Sonderbereiche ANC, also Active Noise Cancellation, und Telefonie an. Denn dafür sind ja die ganzen Mikrofone, die ihr hier an den FreeBuds Pro 3 seht, einmal unten an der Seite und so weiter und so fort. Sie dienen dazu, um ANC zu befeuern und die Telefonie, und das hat gut funktioniert. Telefonie, da meckere ich ja sonst immer rum. Da muss ich sagen, hier wirklich eine der besten Telefoniefunktionen, die ich bisher bei In-Ear-Kopfhörern erlebt habe. Also absoluter Daumen nach oben. ANC, also die Active Noise Cancellation in der Version 3.0 von Huawei, funktioniert auch gut, aber nicht überwältigend gut, was schon mal gut ist, wenn es ausgeschaltet ist, beziehungsweise wenn ihr keine Musik hört, hört ihr nicht so viel Rauschen wie bei anderen Ohrhörern. Also insofern ANC okay, Telefonie top. So, und damit sind wir eigentlich auch schon am Ende angelangt. Ich habe euch ja die einzelnen Komponenten jetzt jeweils so ein bisschen erklärt. Jetzt kommen wir zu meinem persönlichen Fazit, und auch hier wieder rein subjektiv, nur Teile der Beurteilung sind natürlich objektiv. Gucken wir uns zunächst mal Qualität und Haptik an. Das passt für mich alles, einzig diese Fingerabdrücke da drauf, das gefällt mir nicht so gut. Das liegt jetzt ein bisschen aber natürlich auch an der Farbe. Halt im Ohr, absolut top. Da gibt es nichts zu deuteln, auch beim Laufen und so weiter keine Probleme. Denkt bitte an die Aufsätze, ich kann es nicht oft genug sagen. Das ist wirklich bei In-Ear-Kopfhörern oder Ohrhörern vielmehr ein absolut entscheidender Fakt, dass die Aufsätze sauber sitzen. Akku und Gehäuse für mich okay, nicht überwältigend. Gerade mit ANC aktiviert ist die Laufzeit okay und wirklich nicht top. Wenn ihr ANC deaktiviert, ist es wieder gut. Ihr könnt aber schnell wieder aufladen im Gehäuse, und das Gehäuse bietet auch eine gute Laufzeit. Sound für mich ein absolutes Highlight, absolut top. Sound ist gut. Könnt ihr vor allen Dingen verschiedenste Musikstile miteinander kombinieren. Equalizer in der App, die auch ganz gut ist, passt für mich. Insgesamt muss man sagen, 199 €, fairer Preis. Danke euch fürs Zusehen, und Alexa, Kamera aus. Okay.